Окей, ладлос. Фрали. Гьей, гьода. Да гиц на зобос эца, гьей. Я, шо. Гьу ма лер вун веграйли. Гьолиц. Окей. Тапар бинг дункли ма. Servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Heit scho widder allebei widder dabei der Reis, Frali, grüßt euch, servus. Und ich, und mir haben jetzt da widder e Gefäß stehen, das bedeutet, wir machen eine Mischmass. Dazu eine kleine Ergänzung zum Thema Mischmass. Wenn's so was is wie heint, das jetzt nicht so der, also ich rechne damit, dass das jetzt nicht so gut schmeckt. Dann sind mir natürlich spezialbefugt, mir haben die Lizenz, im Dienste der Wissenschaft diverse perverse Mischmassen zu machen. Da haben mir sogar unser Formular, da steht das dran, wisst ihr, also das da quasi und das, dass mir das dürfen und sonst keiner. Genau. Aber wenn ihr es ausprobieren wollt und euch sieht keiner, dann könnt ihr es machen. Denn heit, weißt du schon? Nein. Heit machen mir eine Bananenmass beziehungsweise ein Bananenweizen. Als Erstes brauchen mir für ein, Husten brauchen mir nicht. Als Erstes brauchen mir für ein Bananenweizen selbstverständlich ein Weizen. Walten Sie Ihres Amtes. Na, Frali. Schön, das macht der Baum. Ist ja gut. Halbe Liter Weizen. Jetzt geht's aber grad schon so ein bissel in den Kas einmal feststellen. Okay, okay. Ein halber Liter Weizen und ein Dreiviertel Liter Schaum. Und keine Hefe aufgeschüttelt. Aber hat noch, hat's nicht abgeklärt. Schau dir mal die Videos an. Okay. Nein, mit den Fingern nicht ein, dass der Schaum zusammenfällt. Ich war gerade am Überlegen. Wir melden uns, wenn der Schaum zusammengefallen ist. Ja, Frali. So, wir melden uns zurück, nachdem der Schaum zusammengefallen ist, den unser Reis da verursacht hat. Jo. Jo, jo, jo. Und was brauchen wir jetzt für eine Bananenmass Schrägstrich Bananenweizen? Genau. So einen richtig oreidigen Bananensaft. Was, das saufst du? Das schmeckt gut. Das schmeckt nicht gut. Alles, was mit Bananen zu tun hat, schmeckt nicht gut. Ja, okay. Hoffen schmeckt das, Frali. So, dann füllen Sie auf, Herr von und zu Amazing. Solange du nicht ausschnaufen tust, ist alles gut. Läuft. Langsam, langsam, da nicht wieder eine Schaumexplosion machen. Oh nein. Oh, das schaut ja mal richtig oreidig aus. Na gut, na gut, ha. Ja. Nicht der, ah, pfui Teufel, ne? Ja. Alter, geil. Das schaut jetzt aus wie ein sehr, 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 sehr naturtrübes Getränk. Boah. Also näher zu, also das Rezept stammt nicht von uns. Das hab ich mehrmals, also fast 10-mal zugeschickt gekriegt, gell? Nicht, dass du Bescheid wisst, dass das Sodom und Angora-Zeug nicht von uns stammt. Mahlzeit! Oh, Frali. Für jemand, der aber Bananen mag, kann's ganz gut schmecken. Dann wieder das Gerät. Mahlzeit. Das ist bitter. Naja. Ja. Weizen, ne? Ja, aber das schmeckt gut. Also, dann ist es empfehlenswert für Bananenfans. Ja, unbedingt. Um das Ganze noch zu optimieren und verfeinern, haben wir da natürlich eine Banane, die kann man, theoretisch kann man's einschnipseln. Dann hätt das Ganze so eine Konsistenz wie Odelmass. Das war aber dann ziemlich oreidig. Wir könnten jetzt natürlich da eidunken, könnten machen, dass der Reis super sexy ist, aber das, glaub ich, wird man dann gespürt, genau wie ein Birger sein How to Scheißen. Hey. Den muss halt auf YouPorn hochladen. Na. Wie machen wir das jetzt? Ja, das nimmt er jetzt und dann tunkt er's eich, genau. Ja, aber das. Du tropfst am Tisch. Wir machen das jetzt wie so eine Bowle. Hätt ich gesagt, hab ich da ein Taschenmesser? Ja. Wir machen das wie so eine, halt einmal die Banane. Na, freilich. Banane! Banane! Ja, was jetzt einmal reingibst und geschnitten hast, das ist ja, den Rest kannst, ja, den Rest kannst du essen. Die schmeckt Papa sein Pommes. Na, freilich. So, jetzt da mal die weg da und da isst zusammen. Bitte macht's nix Schlimmes mit der armen Banane, die hat echt nix zu tun. Das war nicht. Ja, wir probieren jetzt unser Bowle mal. Ich mach kein. Ja, du musst weiter Breckerl mitessen. Das weiß ich schon. Ja, also mach's mal weiter. Nicht, dass Breckerl so wieder rauskommt, wie es reingegangen. Ja, aber ich, aha. Nicht mal, du hast einen Zahnstocher oder so, oder? Ja, ich würd, ja, freilich, mein Liter, ja, oder ein Zahnstocher dabei. Nein, ich muss so einsaugen. So, oder die Sau. Das war ja dann wieder zurückgelaufen, ey, was soll's im Haus? Na, freilich. Schlucken, nicht spucken. Man dazu jetzt eigentlich den Most noch trinken. Ja, okay, Hibo. Okay, so urbar kann's nicht schmecken. Die wird schmecken. Jetzt ist es nicht mehr so bitter. Oh. Also ich mag keine Bananen, deswegen ist es für mich jetzt. Also wer vorher keine Bananen gemocht hat, der wird's nach dem Getränk auch nicht mögen. Und auch in dem Getränk schon gleich überhaupt nicht. Aber für so Bananenfans, wenn er ist. Alter! Geh kein, den Samuel. Offenbar. Dir schmeckt's? Ja, schmeckt wie Sau. Also, wenn ihr Bananenfans seid, dann probiert es aus. Wenn nicht, dann bitte lasst Finger davon, weil das ist nicht so, wenn's, also, wisst schon. Na freilich. Na freilich. Das Postfach kann ich noch nicht bekannt geben, weil da hab ich den Schlüssel noch nicht gekriegt. Wir, ja. Ja, warum noch nicht? Weil ich noch nicht gekriegt hab. Weil die nicht zukommen, die sind noch bald so schlimm wie die von der Bahn. Ja. Wir sehen uns, jetzt gehen wir schon Kirchenglocken an. Also, wir müssen schneller. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Schaut vorbei auf Snapchat, Instagram, Facebook. Freilich. Freilich. Snapchat, Instagram, Facebook, freilich. Ja. Also, aber bis zum nächsten Mal. Seid freundlich. Amazing Race und der Bavaria Blogger. Servus.